Ah, falsch. Ah, das geht Ups. nicht, du kommst nicht rauf. Oh nein. Du kommst nicht mehr rauf. Ja. Ups. Das ist jetzt langsam gewesen. Ja, wenn wir mal einen Ja. Stopp machen für heute. Warte, sie wird die nächste Challenge, wenn ich Ja, wenn gesagt schon Ich schauen, mach was die jetzt nächste Challenge allen ist. einen Punkt gebe ich jetzt. Allen Minuspunkt. Ja, einen Punkt. Nein, Punkt plus. Wenn wir runter? Momentaner Einfach. Stand 2, 2, 3. Vega 2, Didi 2, ich 3. Was? Okay, now we shall see how you jump under pressure. Gut, so lava hasn't broken it. On Was? timing, it's safe, don't worry. Wow! Lava hat mir einen Hit mitgegeben. Okay, warte schnell, Rocco, warte. Timing practice. Ah, ist du immer noch auf Deutsch, ist scheiß vor Minecraft. Nein, scheiße, das war schnell gewesen. Fuck, jetzt ist alles. Ah, wo ist er schon wieder? Oh, Wow. wow. Ja, Ort, ich häng so kurz. Vega geht's gut. Ja, alles easy. Hast du geschafft soweit? Holy shit. Aber das ist nicht so schwierig im Fall. Also, Mach halt dich schneller, du Muschel! Ich hab's geschafft. Ah ja, das sogar schnell. Das ist ja peaceful, stimmt. Ah, wieso hat sich meine nicht geheilt? Nein, es war zu langsam gewesen. Ja, sicher, sicher das scheiß Loch nicht. Holy moly. Oh, das ist vorher eigentlich machbar gewesen. Hoppla. Nein! Nein, alles wieder. Nein, Weg, was hast du gemacht? Ich bin am Brennen. Aber man sollte sich doch schneller heilen, als was man brennt. Nein, komm jetzt nicht. Wir schieben uns aus weg. Ja, denke ich, ist egal. Der ist nicht Halt dich schwierig gut. eigentlich. Oh, Ja, genau. es geht dann gleich verdammt schnell. Hey. Oh, hoppla. Warte schnell. Ja, gang voraus. Hä, wenn ich das vorher geschafft? Wir überspringen jetzt einfach knallhart. Oh! Sind wir noch da? Ja. Mhm. Nur konzentrieren. Boom. So, Nein. Versucht in Lava zu schwimmen. Ja, viel zu langsam, ey. Scheiße. Es geht ja nie. Es geht ja nie. Oh, es geht schon. Aber wieso fange ich immer an zu brennen? Ich berühre die Lava gar nicht. Das ist in einem Hey, Weg du oder so. doch nicht, Mann! Jetzt hat's gerade aufgehört, ey! Oh. Oh, shit. Oh, Ah, jetzt laufe ich genau rein, ey. Jetzt brennen alle! Sorry. Oh, Ich winke euch. Jetzt. Ja, Ja, ist schon Herzleben, wenn man heiß ist. It's really hot in here. Nein, nein, nein. Ah. Gang weg. Ja, ich gehe schon. Okay. Oh, das ist jetzt. Ah, hast du es? Mach's, mach. Ja. Genau. Einisch ist er hure lang geflogen im Fall. Die linke Seite ist relativ lang geflogen. Boah, das ist schwer. Ei. Nein, du musst segeln und gleichzeitig gumpen. Ja. Also ich hab's beim ersten Mal geschafft. Au. Okay, jetzt ist mir das Gleiche passiert. Ich treffe nie das hure Loch irgendwie. Scheiße, Mann! Oh, hoppla. Okay, ich mach Platz. Ich hab's geschafft. Ja, es sollte schon machbar sein. Wait for the pistons to Ja, dort bin ich center for vorgestorben. you run this. Das habe ich nicht gecheckt. Geh echt mal durch das scheiß Linie. Durch die Seite-Ding. Nein! Hat's es gerade geschafft? Oh der Gott, die Wege brennt wieder mal nicht, hä? Ja, okay, jetzt dafür. Hey, halt dich mal. Scheiße. Halbes Herz. Halbes Herz, nein. Warum kommt ihr jetzt raus? Ah, weil das inwendig nicht geschafft. Da? Ja, du musst jetzt du was? Okay, einer nach dem anderen. Mach du. Ja, vorher hast du den Fall easy geschafft. Steh mal aufs Pressure Play, bitte. Nein. Aha. Nein, geh weg, geh weg, geh weg. Ich mach das schon, Mann. Ich mach das. Ich mach das. Ja. Ah. Das geht schon. Nein! Das habe ich nicht gesäckelt. Wait for the pistons to all Gang extend weg. before you Wege. run this. Also wir müssen warten, bis alle Pistons draußen sind und dann geht's. Nein, musst nicht. Ich hab's auch gemacht. Ja, musst wirklich warten, kurz. Jetzt musst du gehen. Wegen. Merci, dass du noch in der Linie gestanden bist, gell? Ja, aber. Nein, bin ich gar nicht im Fall. Ohne Scheiß, ich bin nicht drauf gestanden. Ah, jetzt check ich's. Yes, geschafft. Blocks on top, so you have to time the jump well. Ah, das sind die. Ah, nein. Aber ich kann schon wenigstens mal nicht sterben. Ja, ich bin echt draußen rumgekommen. Wegen. Ah, den habe ich keine Ahnung, wie der gemacht hat. Na, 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 na! Musst du auf der Linie bleiben und. Ja, okay, so. Du auf der Mitte laufen. Okay. Das geht besser. Ah, das mit diesen Blöcken am Kopf, hey, das geht gar nicht. Na, der Fix. Ich weiß nicht, wie ich das gemacht habe, aber ich habe es beim ersten Mal echt geschafft. Ist das eigentlich ein Checkpoint gewesen? Nein. Ja. Also nach dort oben, ja. Ja, kannst nur noch einmal sterben, aber das muss wirklich dumm sein. Und ich versuch's nochmal, mach kurz. Warte, jetzt habe ich das gemacht. Ah, jetzt. Ah, okay. Oh Mann! Ich bin jetzt dumm, zum den ersten Sprung zu schaffen. Dann kann ich so. Hä? Das ist mir beim ersten Mal gar nicht aufgefallen, dass so etwas ob mir ist. Ja, musst einen Double Jump machen, dann geht's also meistens. Nein, ich habe einen Einer gemacht. Ja, aber da hast du das richtige Timing verwünscht. Warte mal. Ich bin echt gelaufen, da kommt im letzten Ja, jetzt. Moment. Ja, jetzt. Und dort bin ich echt draussen rumgekommen, weil es mir zu blöd war. Was hast du noch? Ja, beim zweiten. Ah, scheiße. Du kriegst auch nicht geschissen. Du musst einfach mega spät. Ja. Aha, so rausgenommen, ja voll, das geht. Warte mal. Ja voll. Du kannst ah. Geil cutten, du. Ich komme zu euch, wenn ich drei durch hier. Hör auf nicht. Na, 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 Musst du nicht von der Seite her rauf? Da kommt das nicht drauf ab. Oh. Oh. Was machst du? Du musst nicht dort ab. Ich bin runtergekippt. Ich bin aus der Welt. Tja. Oh. Böse. Hey, lass Wenn wir mich noch eine schlafen. Challenge versuchen. Ich mach mir jetzt einen Punkt, weil ich den übersprungen Ja. habe. Ich Das ist eh schon genug. Ja, warte, bleib grad liegen doch. Ja, bleib grad liegen, Ja. wenn schon. Oh, ich würde sagen, danke fürs Zuschauen. Nein, Ja, warte, voll. ich will das noch einmal versuchen, die Challenge will ich noch machen. Was ist da hier eigentlich? Ist das schwierig? Ja, das geht jetzt gerade nicht. Meine ich das nur? Au. Fuck! Warum brennt es da? Kannst du das schnell auslösen? Nein, kann ich nicht. Das ist so, Ruka. Ja. Das Oh nein, gehört das ist dazu. scheiß Nether-Dings. Ah, Soul Sand. Ah. Das gehört dazu, Ruka. Ey, willst du mich verarschen? Meine Leertaste nicht Ah. da, ich schwör. Das gibt's manchmal. Schon wieder? Ist die defekt oder was? Also bei mir klappt. Ja gut. Das gibt manchmal schon, ich meine, wenn sie es jetzt recht überbeansprucht. Nein, ich meine, der Level. Was? Es geht schon, gell? Fuck, wieso kommst du, Hurensonne? Der Rock ist schon hure weit oben, ey, am Maul runter. Ja, weißt. Kein Aber. Oh, der ist schwer, Ruka. Oh, jetzt aber. Uff. Also da hätte ich schon ein bisschen Schiss, dass ich runtergehe. Nein. Echt blöd, manchmal, ey. Das gibt's gar nicht. Au, scheiß Feuer. Au, Wie ist du unter die Luft? jetzt wieder. Jetzt fühlt sich wieder hure krass. Ja, ich bin krass, danke. Weißt du? Oh, ist noch kein Checkpoint gewesen, hä? Nein, noch lange nicht, ey. Aber es ist verdammt easy. Es geht. Hure Soße machen wir hure Sorgen. Nein. Nein, es ist im Fall der Soul Sand. Jumps sind bis jetzt nicht schwierig im Soul Sand. Irgendwann haben wir irgendetwas gespielt, wo ich das hure oft haben müssen machen. Ja. Darum weiß ich es noch, wie es geht. Oh, ich brenne. Ja. So ein Affe. Soul Sand ist einfach so Slow-Motion-Style, weißt du? Ja. Aber die Jumps sind aber trotzdem schneller. Look, Redstone down Oh, there, Scheiße. it's so red. Ja, ist mir egal. Scheiße, bin ich weit gewesen, ey. Das ist etwa das Einzige, was man aber von mir gehört hat. Alle 5 Minuten ist man, ja. Schon so. Oh, der ist böse, der ist hure böse dort oben. Dort zum Ah. Netherquarz, gell? Nein! Oh, bin ich behindert oder so? Ja, manchmal Was? kommt es mir auch so vor. Was ist bei dem Netherquarz anders? Das bei dem Ja, es ist Silber- einfach ein weiter Rot-Silbrigen? Jump. Es ist einfach ein weiter Jump. Aha, das meinst du. Aber nicht wegen dem Nein. Block. Ah, nein. Oh, scheiße. Oh, Mamma mia, it's a Hawaii. Mama, weiter weiß ich nicht mehr. La, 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 la. Das ist aber schön. RTL. RTL? Ja, das ist doch immer, wie ist es gegangen? Familie im Brennpunkt, oder was? Also Grossfamilien. Ist doch immer Mama. Ist doch das Intro-Lied gewesen. Ah, wirklich? Sind wir auch schon dort gewesen, oder? Ja, Oh. natürlich. Oh. So Patchwork-Familie. Oh, was machst du da? Hallo! Ah. Na. Jetzt ist es fertig lustig. Du hast Patchwork-Familie. Nein! Und. Fuck, ich will einen Ninja-Style machen. Eine Patchwork-Familie ist ja gar nicht schlecht. Ja, du hast gesagt, es ist schlecht. Ich kann Ja, nicht. aber ich habe es jetzt einfach gesagt, aber er hat es jetzt so interpretiert, als wäre es schlecht. Darum habe ich eben gesagt, du bist schlecht. Ah, fuck. Apropos so dumme Fragen. Im DayZ-Video hat mich schon weggeputzt, ey. Was? Was? Wo du wegen Dinge nicht da hast. Der Dinosaurier, der so überlegt, wo ich Aha. sage, ab wann ist ein See ein See? Ja, genau. Was? Warum das Video? Ja, wir haben dort, wo wir sind fischen, das erste Mal. Ich habe mich weggeputzt. Haben wir so diskutiert, wenn dass wir beim See sind und was ein See ist. Und dann sagt er auch so, die Frage ist, an wann ist ein See? Weißt du, so voll philosophisch. Und da habe ich den Dings drin, da, das Meme, der Philosopher-Raptor. Besser hätte es nicht können passen und fand Ja, ich schön. Es hat so geil ausgesehen. Ah, das habe ich gar noch nicht gesehen. Ja. Das muss ich auch noch schauen. Wir sind auch alle so kurz still, weißt du? Ja, voll. Also überlegen. Aber keiner hat irgendwie die richtige Antwort gegeben. Ja. Ja, da haben wir sich alle gedacht, oh, what the fuck, Rocco. Ja, keiner weiß Oh. es. Ich weiß es immer noch nicht, ob einer See ein See ist. Uff. Ja, kein fließendes Gewässer. Nein, es kommt ja darauf an. Uff. Oh, shit. Hey, rate mal, wo ich bin. In deinem Arschloch! Oh, das ist weit. Hast du es geschafft? Ja, der Jump ist einfach ein Vierer-Jump. Das ist verdammt mühsam, aber ich mach. Mach lieber den Tage. Ich bin dort oben Ah, gewesen, weißt fuck du? nochmal, ey. Also ich bin schon zum zweiten Mal dort oben gewesen, nur so zum Erwähnen. Ey, verdammt, ich schaff's nicht durch das Netherportal irgendwie. Ja, das ist irgendwie zu früh oder zu spät kommst. Das schiessest den Grind an. Wieso? Ah, ich will doch nicht mehr. Ja, du hast noch mal eine Challenge wählen. Ja, ich weiß. Ja, und übrigens, den letzten Jump habe ich geschafft. Trotzdem, was ich brennt habe, ich habe es gar nicht gecheckt. Ohne Das war Scheiß. geil gewesen. Ja, vielleicht Ja. hast du ihn sogar noch besser gehabt. Wenn du im richtigen Moment kommst und brennst, dann kommst du zwei Blöcke hoch. Ui. Was? Nochmal, was? Wenn? Wenn du im richtigen Moment abkommst, wenn du brennst, kommst du zwei Blöcke Ah, ja? hoch. Mhm. Vielleicht hätte das. Möglich. Oh, das ist Nein, schnell. Mann, ich mach so cool. Ah. Wie lange sind wir eigentlich schon dran? Zu lang. 2 Stunden. 1 Stunde 53 habe ich schon aufgenommen. Ohne Ja, Scheiß. eben. Jetzt hat's gelaggt! Wir machen jetzt das noch fertig und dann wär's das eigentlich. Natürlich machen wir die Map ganz fertig. Boah, es laggt übelst! Oh, Mama. Hey, fuck you in this verfickte Arschloch. Du dummer Hurensohn. Ah, zu spät. Da Das könnt ihr kann den ich schön piep, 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 piep. Mhm, ist gut. Ich glaube, ich habe gar keinen schlauen Beep im Fall. Ich kann dir einen schicken. Ich habe einen. Ah, der bekommst du schnell. Ja. Wenn wir wieder anfangen. Was? Nein! Die, Mann. Anfangen mit Florian oder was? Ja, ab wann ist es verboten? Hey, in der Im Schweiz ist YouTube? das nicht, das ist amerikanisch, dass du nicht darfst. Ja, aber im Arsch und YouTube. Titten und so Zeugs darfst du sagen. In YouTube darfst Pff, keine Ahnung. Ich glaube, auch in YouTube müsstest du nicht. du? Ohne Scheiß. Ja, wer sagt, was du müsstest? Ja, die checken doch nicht, wenn wir jetzt ein Schweizer Wort nehmen, das jetzt Ja, aber- wirklich schlimm Ja, ist. du darfst sicher fluchen bei diesen Hurensöhnen. Verdammt. Ah. Okay. Wenn jetzt jemand von YouTube zuschaut. Oh Gott. Weißt du, filmen mir schon Bitte den Kanal Master Drunkins sperren. Forever and ever. Ja. Oh Mann. Warum? Nein! Wir gehen beide so. Hä? Ich dachte, der Kia, weißt du? Sind ihr auf dem Wunder gelandet? Nein, Nein, ich bin habe keiner eins zurück. runtergekickt. Ah, aber ja, so. Ich Ich habe weißt, schaue mich so. gerade aufgeregt, dass ich runtergehe. Aber ich bin nicht. Ja, wir haben uns beide so angeschaut, so, hä, was läuft jetzt? Hey, bin ich eigentlich blöd? Ja. Oh. Nein. Please, YouTube. Wie sagt man dem schon wieder? Please, YouTube. Please. Please, YouTube. Please. Nein, sperren, Weiß Mann. doch Komm. nicht. Sperren. Delete Please wahrscheinlich, close the channel from Master Drunkins. ja. Als ob die nicht jemanden hätte, der Deutsch versteht. And I hope you Das see ist YouTube this. Schweiz, das weißt du. And if you see this, leave a comment. And positive. And don't forget Daumen to auf. subscribe. Ja, genau. Nein. Verarschen. And if you wanna see more, say Hey, that ist der or andere schon no. weitermachen oder was, der Vega? Ja, Wieso? Ja, weil ihr langsam sind. Ja, ich musste schon lange warten. Ja, unsinnig und du bist gerade weitermachen. Ich schaffe eh den gleichen Jump jedes Mal nicht. Du darfst jetzt schon üben. Ah, jetzt habe ich es geschafft. Don't double jump. Okay, ich gebe auf. Ein Punkt für mich. Strich! Scheiße. Oh, sorry, ich bin zu weit. Wo muss ich hin? Scheiße. Oh, Warte, warte, der Weg, ich tu mich grad zu dir jetzt ist teleportieren. gut, jetzt kannst Okay. Hey, ich bin nur am Punkt sammeln hier, ey. Ta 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 ta. Du. Ja, du bist wirklich am Punkt sammeln. Hast du es geschafft, Idi? Gerade in dem Moment aufgehst. Du Opfer! Gott. Du hast echt wieder aufrücken, hast genau gesehen, dass du aufgestanden bist. Ich bin wieder drauf, Mann. Beruhigt. Okay. Also, Eis. Oh, Warum schlägst du stärker? Ich bin Eichhörnli. So, machen wir Abschluss hier. Ja, voll. Ich würde Warte, sagen, ich will noch einmal versuchen, noch einmal schnell reinschauen. Der Vega da können reinschauen. Ja, zweimal. Warum sagst du zweimal? Ja, nicht nur einmal, sondern zweimal. Na gut, Ja, dann schau jetzt ich ja wird das dreimal rein. zweimal machen. Siehst du? Oh nein. Haha. Oh, zu kurz gewesen. Scheiße, ich habe aufgestellt. Ja, wir können sogar in eine durch. Also zweimal. Ich gebe auf. Ich mache einen Punkt. Kannst du noch nicht aufgesetzt, noch lieber geschafft. Nein, ich stoppe jedes Mal. Ihr wollt nicht wissen, wie der Punktestand aussieht. Ja, erzähl mal. Nein, ist alles cool. Ich glaube, Rocket. Au. Schätze mal, wie viel ich habe. 4. Wegen? Ja, das. Nein. Strafpunkte und alles. Oh. Ja, ich würde auch 4 sagen. Oder 5, sagen wir 5. Ah, fünf. Okay. Ah, Ich habe 2. Du hast drei. Nein. Was hier 3? Ja, ich habe noch wegen behindert ausgesehen. Nein, ja, gut. Okay. Fuck auf das Game, ey. Warum haben wir nicht den Sieg gemacht? Ist auch nicht. Könnt immer noch. Also Ja. Jungs, Also, wir Bam. hören auf. Warte, warte, nein, Wir okay. machen das Daisy. So, dann wünsche ich euch. Jedes Mal, Mann. Oh, wo bin ich gelandet? Ah, okay. Ja, kann ich grad Challenge schaffen. Und Punkt wieder abziehen. Nein! Du Opfer! Was ist Rocco? Wenn ich eine Challenge schaffe, Aha, du darf bist ich in die Unten abziehen. gelandet. Yay! Nein, Rocco. Du hast schon aufgegeben. Du kannst jetzt sagen, jetzt gebe ich nicht mehr auf. Ich wollte gerade sagen, ich habe Vorteile gehabt. Extra, du musst die Aufnahme beenden. Also Leute, machen wir fertig wieder. Bis zum nächsten Mal. Ja voll, dort hinten sieht es noch Oder Ziel Didi aus. Adventures! Und falls Didi sein Kanal gesperrt wird, Ja, Ja. seht ihr halt auf unserem Video. Who cares? Oh, das ist jetzt Also, hey. Hey, Ah, China. schönen Tag.